Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Der Nick macht das drin schon. Wir kümmern uns da. Ich was hören. Oh, der hat die Minigun dabei gehabt. Au! Nimm das! Verdammt! Dass ma dem Nick immer helfen muss, das kotzt mi aa schon so an. Dass der Mann nichts allein machen kann. Ehrlich, das is immer so a Sache. Die Planke kann sich halten, der Eimel. Ah, brauchen wir nicht. Hoffen wir, dass die nicht wiederkommen. Derzeit kommen wir Supermutanten. Naja. Uah! Was, wer? Endgültig weg? Hat sich der Nick jetzt wirklich um alle Supermutanten gekümmert? Wow. Das wär mir ja ganz was Neues, dass die Fallout-KI so gut is. Oh! Legendary Baby, komm her, wir besorgen's dir so richtig. So richtig mit Schmackes. Ich sein Supermutant. Gemacht. Ich würd eher sagen, ein toter Supermutant. Ah, so eine geile Sau. Mir nehmen mit. Haben aber zwar davon schon zigtausende, aber mein Gott. Okay, jetzt müssen wir da hin. Wart einmal, haben wir nicht noch irgendwas, wo wir... Wir haben da alles voll. Wir sind da noch nicht einmal ganz voll und die eine legendäre Waffe macht jetzt schon so viel Schaden. Der da. Ah, wo war denn der jetzt? Der da. Und dabei haben wir den noch nicht einmal irgendwie verbessert. Geschmäcker sind wohl wirklich verschieden. Ja, das ist es auch, Nicky Vicky. Oh, du Vicky, Vicky, Vicky Gangbang. Also, brauchen wir Macheten? Na. Warte einmal. Aus. Ist da irgendwo? Nö, ist nicht dabei, passt. Dann könnt ma rein theoretisch, asymmetrisch. Diesen räudigen Furzkack da aufmachen. Diesen abgenasten. Na, geh um da, Kruzifix da. Ich sag das, mach mich nicht narrisch da. Ich sag das. Dankeschön. Geschafft. Bevor wir mit dem Deemer reden, müssen wir dringendst noch in Arcadia mit einem Synth reden. Na? Ah. Brauchen wir einen Bademantel? Ah. Können wir da kurz einmal hinlegen? Na. Das Spiel sagt nein. Was ist das denn? Ja. Deemer hat vorgesagt. Bevor wir uns jetzt... Hier drin ist nur Schrott. Naja, Nick, ich würde die Schnauze halten. Cool. Ich glaub, ich muss dir net viel erklären, was da passiert ist, oder? Schutzraumterminal. Gesichertes Hotelterminal. Ja, geil. Danke für Ihren Besuch. Verbindung verloren. Mitteilungen. Sie verwenden Hilfsenergie. Für Ihr Zimmer fällt eine Zusatzgebühr an. Behalten Sie den Überblick. Vergessen Sie nicht Ihr Holo-Sicherheitsband, wenn Sie uns verlassen. An Rezeption wenden. Okay. Rechnung ansehen. Gast, Verbindung verloren, Aufenthaltsdauer, Fehler, Int auf Max überschritten, Tagessatz 118.000 Dollar, 118.764 Dollar und ein paar zerquetschte Cent pro Tag inklusive Steuern und Gebühren. Boah. Hey, ich will deine Hände sehen. Also, wo ist der Schlüssel? Hä? Ich will mir das Holoband anhorchen. Scheißspiel. Wie hat das jetzt geheißen? Shit, ich hab vergessen, wie das geheißen hat. Net gut. Sicherheitsraum-Holoband. Warte mal. Scheiße, wie hat denn das geheißen? Aufgabenliste. Schutzraumsicherheitsband, okay. Hey, ich will deine Hände sehen. Also, wo ist der Schlüssel? Franny, steck die Waffe weg. Was willst du denn erreichen? Meine Arbeit erledigen. Du gibst mir den Schlüssel, ich werde bezahlt. Bezahlt? Die Welt geht unter. Willst du wirklich? Ah! Ah! Schrei so viel du willst, Arnie. Alle wurden evakuiert. Hier sind nur wir beide. Konzentrier dich. Wo ist der Schlüssel? Ah, verrotte in der Hölle! Das kann den ganzen Tag weitergehen, Arnie. Gut. Was soll's? Das Ding ist auf dem Boot. Bei den Docks von Finch Cove. Die Kombination ist 44, 6, 75, 12. Und? War das so schwierig? Bis dann, Captain. Also, wo zum Teufel geht diese... Tut mir leid, Franny. Du sitzt hier fest. Mit mir. An Franny. Franny, ich bin's. Ich bin im Grand, in unserer alten Suite. 485130. Das ist der Code für den Schutzraum, den sie gebaut haben, falls die Bomben fallen. Franny, du musst schnell kommen. Ich weiß nicht, wann sie mich holen, also habe ich das Boot vorbereitet, falls wir schnell verschwinden müssen. Aber ich will kein Teil davon sein. Vom Atomkrieg. Ich werde es nicht tun und ich werde auch niemandem auf meinem U-Boot erlauben, die Welt in die Luft zu jagen. Bitte, Franny. Ich brauche dich hier. Wenn das das Ende ist, will ich dich bei mir haben. Ach, so ein kleines Schlamperl, ha? Also aber eh egal, ob's jetzt Mandel oder Weiberl sagst. Beide haben irgendwie böse, böse Attitüde in sich tragend. Hey! Ich hör dir auf. So, dann, wir werden jetzt ein bissel an Schrott beim Herrn Valentine ablegen. Viel Spaß noch und wann's nausrammen musst. In alten Tatti. Aufmerksam zu. Darfst ruhig ein bissel was tragen, Alter. So schaut's nämlich aus. Das Land reinigen, beschaffe den Startschlüssel. Da müssen wir noch hin. Warte mal, das kapier ich jetzt net ganz. Das Land reinigen. Rede mit Dima über den Totmannschalter. Beschaffe den Startschlüssel und das müssen wir noch machen. Okay. Gut, wir machen jetzt eins nach dem anderen. Das heißt, daher. Da hat's irgendwo einen Ausgang gegeben. Wäre ja eigentlich ein schickes Hotel, oder? Ich mein, wenn man sich das so anschaut. Aber warte mal. Jemand da? Oh, den hab ich jetzt komplett vergessen, dass da noch einer ist, für die offen. Ja, mir auch. Dir sag ich's. Aber bevor wir das jetzt machen, will ich noch einmal kurz nach Arcadia, da gibt's einen Synth, der kann uns mit der einen Kiste helfen. Ganz von Anfang an, wenn du dich erinnern kannst. Die Kiste, die auf dem einen Boot ist, wo wir für den Faraday diese komischen Dingsbums, also diese Bums vom Dings besorgt haben. Ja. Du weißt eh, was ich mein, ne? Und wenn nicht, auch egal. Es wird sich sowieso nichts aufklären. Sag einmal, wo ist denn diese Tür gewesen? Ist da irgendwas respawned? Nein. Mit dem müssen wir, glaub ich, reden. Hey, hast du kurz Zeit? Es heißt, dass du dir für Faraday ein Boot ansehen sollst. Speicherlaufwerke oder so, stimmt's? Genau. Okay, komm mal kurz mit. Wir unterhalten uns kurz mit Joule. So wie ich sie kenne, hat sie sich versteckt. Mama mia, bist du langweilig. Hey, Kleine. Ich will, dass du meinem Begleiter erzählst, was du mir erzählt hast. Scheiße, Korg. Das war eine Sache zwischen uns. Ist gut jetzt, ja? Sie ist hier, um zu helfen. Versprochen. Okay. Ich weiß zwar nicht, was das bringen soll. Korg meinte, du wolltest über was reden. Okay, pass auf. Du weißt, dass mein Kopf nicht ganz in Ordnung ist, oder? Gehirnmatsche oder so, ja? Ich hab immer diese Träume. Sie sind irgendwie wie Träume, aber irgendwie auch viel realer. Da, oh Gott, das ist so bescheuert. Da ist dieses Boot und es brennt. Und ich höre Schreie. Ich glaube, ich schreie, aber ich bin mir nicht sicher. Und das war's. Was glaubst du, hat das zu bedeuten? Scheiße. Keine Ahnung. Ich dachte, es wäre nur eine weitere Sache, die durch die Gedächtnislöschung ausgelöst wurde. Aber ich weiß, das klingt lächerlich. Aber ich hab diesen Schlüssel gefunden. Ich hatte ihn irgendwo. Ist verschwommen, aber es hängt alles zusammen. Irgendwas bedeutet das. Cobb meint, er wüsste was. Und dass du es auch weißt. Nimm ihn und, keine Ahnung, bring das in Ordnung. Genau. Speak to Cobb. Komm her, Cobb. Hi. Du verstehst jetzt, wieso ich wollte, dass du das erfährst, oder? Das Boot, das du für Faraday finden sollst. Das muss alles irgendwie zusammenhängen. Bitte sag mir, dass du der Sache nachgehst. Natürlich. Seit wann interessierst du dich denn für diese Sache? Joule ist ein gutes Mädchen. Sie hat viel durchgemacht. Und wenn es einen Weg gibt, ihr zu helfen, hat sie das verdient. Komm schon. Jetzt lass mich hier nicht sentimental werden. Also, gehst du der Sache nach? Ja, natürlich. Ich werde mich ganz genau umsehen. Danke, ehrlich. Und wenn du was findest, sag es mir, nicht Joule, okay? Wir kümmern uns um die Sache. Natürlich. Untersuch das Boot. Wir untersuchen alles. Wir untersuchen sogar die Insel. Wir drehen jeden einzelnen Stein um. Ja, sogar Staubflusen aus dem Flusensieb drehen wir um. So. Mit der Lupe wie Sherlock Holmes zu die 30er Zeiten gehn mer um und um. So. Ja, so. Ist da jetzt irgendwas? Gut. Wir haben jetzt da, genau, The Price of Memory. Southwest Harbor. Das ist unsere erste Adresse. Eins nach dem anderen, gell? Wir arbeiten jetzt da systematisch alles an. Es wird noch schrecklich. Es wird noch so blöd und schrecklich. Ich kann Dimas Beweggründe verstehen. Ich kann sie verstehen. Was ich aber dann nicht mehr nachvollziehen kann, was es bei mir ein bissel aufhört, ist die Tatsache, dass er sei Tat so abfertigt. Kommt jemand? Mit dem Argument, ja, also auf gut Deutsch gesagt, es ist halt passiert, was soll ich jetzt machen? Es ist schwierig. Schau mal, wer da ist. Das ist die falsche. Ich wer gleich narrisch bei mir mit der Bewaffnung, was ich da hab. Die ist voll für den Meisenarsch. Probieren wir mal dich. Schlechte Idee. Geht es bei mir einmal ohne Explosionen? Ah. Ich hab keine Waffen, die Schaden machen auf die Nähe, auf die Weiten. Das ist gigantisch. Hättest weglaufen sollen. Und wenn wir Muni wollen, müssen wir für die Waffen noch einmal Richtung Nuka-World reisen. Werden wir aber demnächst auch machen. Ich warte jetzt noch 2 Sekunden, bis sich das Spiel wieder ein bissel beruhigt hat. Nämlich schon wieder so blöde, mir geht nämlich grad ein bissel die Bildrate in die Keller. Naja, Nick, so ein Gefallen. Es läuft aber. Ich halte ihn nicht mehr aus, unseren guten alten Nick. Was hast du noch so drauf? Nicht unbedingt, Nick. Dass ich mal Sachen liegen lass, ha? Wenn ich mir das am Anfang geglaubt hätt, ich hätt mir das nicht geglaubt am Anfang. Wart, den Plastiklöffel nehmen wir noch mit. Das Licht schalten wir ein. Au! Ach so einer bist du. Du bist ja a Wütsau, du. Jetzt hat er keinen Kopf mehr. Stimpack nemmen mer mit, ja. Bist fertig, Nick. Hauptputz erledigt. Was, dass man da bei den NPCs immer alles selber machen muss, ich versteh das net. Braucht man net. Aha, machen kennen mer nix. Ich bin ein Trottel. Logisch, dass mer nix machen kennen, weil mer den ganzen Schrott dem Nick gegeben haben. Haha! Der Schrott-NPC Synth kriegt den ganzen Schrott. Ha! Unser Schrotti. Ha! Schrotti, beam mich hoch. Ich bin kein Arsch, du. Ja. Au. Nein. Nein. Victorias Notiz. Was? Daten? Search the lab terminal. Hä? Kapier ich jetzt net ganz. Und vor allem, was ich aa net ganz kapiert hab, 62 %, ui, da sollt ma was machen. Egal. Und daher. Das Schlimme is ja, dass ich mich die letzten 20 Jahre so viel wie gar net für Englisch interessiert hab. Jetzt is mir natürlich einiges abhanden kommen. Aber weißt was? Wir werden zwischenein jetzt noch a kleine Baufolg machen. Klar. Da kommen sie. Danke, Nick. Ich glaub, wir sind nicht allein. Der ist legendär. Da ist auch noch einer. Soll meine Visage wirklich die letzte sein, die du... Verdammt. Hab die Spur verloren. Für was hab ich die mit, Nick, wenn du eh jede Spur verlierst? Haben sich wohl aus dem Staub gemacht. Na, da ist. Jetzt sind da zwei. Da draußen ist was. So viel zu dem Thema, ja. Wir machen das schnell fertig. Da ist er. Da kommt jemand. Noch einer. Jetzt bin ich hin. Na! Ich hoff, das funktioniert jetzt. Scheißen! Wer rechnet dann an der Stell mit auf einmal fünf oder sechs Angler? Wer rechnet denn damit? Und dann steh ich mittendrin statt nur dabei. Das ist ja Wahnsinn, Alter! Na? Okay. Wenigstens war's a bissl a fairer Speicherpunkt. Ah, ich sag dir was, diese Ladezeiten in dem Spiel, das wird mit der Zeit auch sehr belastend. Vielleicht schneid ich's außer. Ja, der is gegangen, komischerweise. Schnell, weil jetzt bei dem Glück, was wir haben, sind jetzt wieder keine Legendären dabei. Woher ich das weiß, ich kenn das Spiel. Kommt jemand? Okay. Ja. Mein Problem, scheiß Waffen. Ja, uns wird nix anderes überbleiben. Schluss mit lustig! So. Wo sind die jetzt? Hast du sie gesehen? Na. Ich hab mich versteckt, weil ich feig bin. Haben es sich wohl anders überlegt und sind geflohen. Sei froh, Nick. Weil der Einzige, der dann wieder draufzahlt, bin ich. Wollen wir's einmal riskieren? Es kann net mehr passieren, als dass ma uns wieder mit Drogen zuschütten. Neun Stück hätt ma. Boah. Ja, der Junge hält schon a bissl was anderes aus. Oh ja. Kinder. Kurzen Augenblick. Wir brauchen jetzt einmal. Es ist so scheiße, wenn du Scheißwaffen hast. Ich weiß, heut sag ich wieder viel Scheiße, gell? Boah! Ich glaub, ich bin ins Inzestnest eingegraben. Toll, Kenny. Ja! Oh. Es ist mir so wurscht. Oh. Schnell speichern. Oh, herrlich. Also, offen und ehrlich gesagt, so viel Drogen hab ich in mei Lebtag noch net gebraucht wie in dem Spiel. Braucht ma net. Und ja, ich lass einmal was liegen. Der Göttergatte unseres Hauptcharakters war stolz auf uns, ha? So viel Drogen, was wir uns schon eingehaut haben. Okay. Der Schlingerbrei macht uns unsichtbar, gell? Wir werden das ein bissel verspeisen. Da müssen wir noch einer.